Herzlich willkommen zurück da bei Retrocache. Sinnlose Let's Plays und wir dürften da weitergehen und mal schauen, was Text für uns parat hebt. Das geht noch nicht. Metzel geht weiter in dem Fall. Dann muss ich im Bereich mal ein bisschen umschauen und ja. Oh, da ist wieder Böhm. Auf keinen Fall. Keine Ahnung, wie groß ist der Bereich wird sein. Oh. Aber wir tun uns wieder mal gründlich umschauen, wie meistens, oder? Da hinten, was ist denn da noch? Komisches. Nicht Fischl aus. Noch nicht bereit. Okay, so wie es aussieht, wird es ein recht großer Bereich sein. Also tun wir wieder mal ein bisschen von links nach rechts und von rechts nach links laufen. Dann Baum, wo kommt. So aus. Ja, stürzt dich wieder in den Kampf ohne mich, ist gut. Ich brauche mehr Zeit. Trommel des Zimmermanns, oder was ist gestanden? Weiß es nicht. Ist langsam gewesen mit Lesen. Jetzt noch ein bisschen etwas zu uns heilen, brauchen wir aber nicht. Man muss ja. Noch nicht bereit. Das Licht wird stärker. Schön für die. Welches Licht? Geht noch nicht. Auch wenn unsere Gegner stark sind, ich ergebe mich nicht. Ich brauche mehr Zeit. Noch nicht bereit. Euch gebührt Ehre. Davon werde ich noch lange erzählen. Schon. Okay. Ja, wo bin ich da rauf? Will aber noch nicht da rauf. Ja, noch ein bisschen. Mal noch schauen, was da hinten so hat. Aber da ist wieder ein sehr großer Bereich. Das geht noch nicht. Noch nicht bereit. Das geht noch nicht. Ich brauche mehr Zeit. Okay. Oh. Und nochmal ein Boom. Das geht noch nicht. Ja, ich glaube, dann gehen wir nachher gleich mal dort die Gruppen rauf schauen, was dort los ist. Ich glaube, wir laufen jetzt da mal noch ein bisschen umeinander und dann noch ein bisschen mehr metzeln. Noch ein bisschen metzeln. Ich brauche mehr Zeit. Noch nicht bereit. Also dort hinten leuchtet es, dass wir hin sollten, also gehen wir gleich mal zuerst noch da vorne schauen, was auf dem Plateau los ist oder was da ist. Ja, und etwas ist da oben nämlich noch. Ich brauche mehr Zeit. Das geht noch nicht. Okay, du willst mir nicht helfen. Ja gut, dann hätte ich die auch müssen sein, oder? Dann wird man ihm helfen und dann greift er einen noch einfach an. Ob Kultist oder Ziegenmensch, sie sind wie die Tiere, zu keiner Vernunft fähig. Ja, okay. Habe ich jetzt auch gemerkt, ja. Du musst ein bisschen weiter metzeln. Noch nicht bereit. Das werde ich nicht tun. Oh, da hat's wieder. Was ist da? Höhle des Mondclans. Ich brauche mehr Zeit. Man kann auch ein bisschen die Gegend überhauen, wo auch die Gegner stehen, weil es sind auch immer hilfreich. Das könnte ich gleich noch einmal tun. Okay, ich vermute mal, da hinten müssen wir erst später. Da irre ich mich da. Zagan! Karzash! Ja, ich glaube, da müssen wir erst später hin. Da lassen wir mal. Noch nicht bereit. Dann tun wir mal die Karte da noch ein bisschen aufdecken. Also dort hinten müssen wir ganz sicher weiter und da hinten ist es gelb gewesen. Ja, komm, wir gehen mal da hin. Das geht noch nicht. Noch nicht bereit. Und ich habe wieder mal zu viele Gegenstände dabei. Super. Wir müssen gleich mal noch schauen, ob es da hinten noch mehr rum hat. Jetzt etwas kann aufnehmen, aber auch nicht mal allzu viel. Die ansässigen Kasra-Stämme werden zu einer echten Bedrohung. Sie greifen Karawanen an und dringen in Gebiete vor, in denen sie bislang nicht gesehen wurden. Ihr müsst euch für uns um dieses Problem kümmern. Wir werden euch für jeden Kasra-Kopf 25 Goldstücke zahlen. Okay, was ist denn da so? Und da war nur ein Nebenquest gewesen da, in dem Fall, gut. Und ja, ich kann nicht mehr viel aufnehmen. Ich hoffe, irgendwann kommt wieder ein Speicherpunkt, dass ich wieder weiter kann und ein bisschen etwas verkaufen. Und da rein müssten wir eigentlich auch mal noch. Ja, mit dem tun wir jetzt warten. Oder gehen wir noch hier. Wenn ich es nicht vergesse. Der Stab ist unser. Umbarsage. Kutter! Das geht noch nicht. Aua! Das war eine Falle, hä? Ich habe neue Kraft geschöpft. Worin sollte ich mich verbessern? Ja, wir haben jetzt keine Zeit, jetzt müssen wir noch ein bisschen metzeln. Ich tue nicht später drin, hä? Das wollen wir nicht. Und ich hoffe immer noch auf den Speicherpunkt, dass ich noch Power weiter kann. Ich brauche mehr Zeit. Ja, da sind überall Fallen und ich laufe überall rein. Aber egal. Ordentliche Hochlande, aber ich warte immer noch auf den Speicherpunkt. Oh ja. Dankeschön. So, auch wenn es wieder sehr langweilig wird, aber wir müssen uns schnell rasch die Ausrüstung anschauen. Was haben wir denn Schönes oder nicht Schönes? Das ist ein Zweihänder, okay, den will ich nicht. Du bist kein Zweihänder, gell? Ja, du bist ein Einhänder, das ist gut. Da haben wir nichts Besseres, da haben wir Auch nicht wirklich etwas Besseres. Da haben wir, mal, der ist einiges besser. Oh nein. Gut, dann haben wir da nicht mehr viel. Da hätte ich noch. Wirbelwind. Ist auch Fleischer. Gut. Ah, dann nehmen wir mal den Wein. Ah, da lassen wir mal, wie es ist. Da hätten wir noch. Was ist da? Aber so wie es ist, da könnte aber noch etwas Neues rein tun. Hm? Tun wir da einfach mal da rein. So, egal. Dann wir noch den Begleiter anschauen, weil könnte man dem den noch geben. Bisschen besser, glaube ich. Da ist nicht wirklich besser. Da hat noch etwas Neues. Eine nützliche Fertigkeit. Okay. Da lassen wir auch mal, wie es ist. Da könnte man dem noch gehen, oder? Das sieht gut aus. So mehr oder weniger. Gut. Ich habe ein paar brandneue Waren, die dich vielleicht interessieren können. Ja, schön für die. Den will ich nicht. Da ist eine grosse Waffe, die will ich eigentlich auch nicht. Ja, nicht. Den behalten wir mal. Den will ich nicht, den will ich nicht, den will ich nicht. Den behalten wir mal, weil der ist... Ah, nein, weg, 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 weg. Behalten wir mal. Langstab behalten wir auch mal noch. Ah, weg. Der auch weg. So. Da ist weniger, da ist weniger, da ist weniger, da ist weniger. 52er behalten wir mal noch. Weg, weg. Weg, weg. Behalten wir mal noch. Der 70er behalten wir auch weg. Da weiß ich nicht. Das behalten wir mal. Stiefel weg. Weg, weg. Weg, weg, weg. So, dann hätten wir mal ein bisschen aufgeräumt. Dann könnten wir wieder weitergehen. Ich weiß, da braucht einmal viel Zeit und ist ziemlich langweilig, aber ich will's machen und ich muss machen. Also nein, müssen machen nicht, aber ich will's machen. So, und dann gehen wir aber noch einen Schritt da in die Höhle. Da möchte ich jetzt noch hin. Dann haben wir auch wieder mal ein bisschen Zeit vergeudet und aber zumindest hätte ich mein Versprechen gehalten, dass wir es noch machen. Da alle übersehen. Schade ist, dass es keinen Knopf gibt zum schneller rennen. Aber tja. Das geht noch nicht. Unten hat es auch wieder Fallen rum, gut. Gehen wir zuerst mal auf die Seite. Auf dieser Seite gibt es nichts. Dann gehen wir mal noch zu den Spinnen. Wird wieder Sackgasse, nehme ich an, ja. Okay, dort geht's weiter, aber dann können wir da oben noch schnell schauen, ob da auch noch mal eine Sackgasse ist. Ich brauche mehr Zeit. Da geht's auch weiter, he? Gehen wir zuerst oben. Macht euch auf einen langen Noch nicht bereit. Ich brauche mehr Zeit. Wir haben diese Welt gerade zu einem besseren Ort gemacht. Immer. Okay. Du das sagst. Nein, ist nicht. Da ist ein Heilbrunnen und da wäre Ebene 2. Aber wir haben die andere Seite noch nicht, dann ist die andere Seite Sackgasse. Aber die will ich auch noch anschauen. Man hätte gleich zuerst auf die andere Seite sollen, in dem Fall. Tja, da kann man ja nicht vorher wissen, haben wir halt wieder ein bisschen Zeit verbraucht. Vor allem, wenn ich gewusst hätte, dass dort hinten gar nichts rum ist, dann wäre ich auch nicht dort hinten gegangen. Dann gehen wir doch die zweite Ebene auch noch anschauen. Dann fängt wieder gleich an wie die erste. Hat es da noch ein paar Überlebende rum? Oh ja, ein paar Spinnen. Alle. Was noch mehr haben? Noch nicht bereit. Wie lange habe ich gearbeitet, um die dunklen Künste zu meistern? Endlich ernte ich die Früchte meiner Arbeit, denn Magda hat mich zur Kenntnis genommen. Sie hat mir eine besondere Aufgabe versprochen, die dem Erhabenen Das geht noch nicht. unendlichen Ruhm bringen wird. Ich kann kaum ein Auge zutun, bis sie mir den Plan am Morgen mitteilt. Unmöglich. brauche mehr Zeit. Das geht noch nicht. Okay, Verräter, bla bla bla. Da da. Südliche Hochlande. Ja. Dann haben wir den wenigstens da wieder verloren. Wir müssen nicht Ritter laufen, alles. Also wir müssen da oben Ritter laufen, aber ja, eigentlich auch schön, wenn wir bei den Teleporter, die in diesen Dungeon rein sind, auch grad zu den anderen Speicherpunkten können springen, aber seit das Spiel ist auch schon 10 Jahre alt, da kann man nicht zu viel erwarten. Dann halt ein bisschen sinnlos und langweilig in der Gegend umeinander laufen. Die Pfahle haben wir ja da mehrheitlich schon alle ausgelöst. Platz im Inventar sollten wir auch wieder ein bisschen haben. Noch nicht bereit. Ich brauche mehr Zeit. Okay, ein bisschen etwas war rum gewesen. Und da ist alles noch dunkel, also sollte man vielleicht mal noch einen Blick drauf werfen, ob sie immer noch etwas Schlaues rum hat. Da ist da auch wieder so eine riesige Ebene. Oder halbwegs riesige Ebene, wo noch Euer Tod wird meinen Ruhm! Noch nicht bereit. Da ist nichts. Da haben wir noch schnell schauen, ob da hinten noch etwas ist. Aber ich vermute auch eher weniger. Nein. Das geht noch nicht. Gemetzel, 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 Metzel, Metzel, Gemetzel. Auf keinen Fall. Ich brauche mehr Zeit. Noch nicht bereit. Das geht noch nicht. Meine tölpelhaften Freunde interessieren sich nicht weiter für die Khazra, nur für die Kopfprämie, die auf sie ausgesetzt ist. Aber ich bin sicher, dass man mit ihnen kommunizieren kann. Es ist zweifellos gefährlich, aber dieses Risiko gehe ich gerne ein. Ja, in dem Fall hat sich dieses Risiko aber nicht gelohnt. Ich würde jetzt gerne mal ganz böse sagen. Oder behaupten. Und da geht's weiter. Oder? Speicherpunkt. Ja, dann geht's da weiter. Wir möchten aber die Ebene noch ein bisschen erkunden. Also ich. Das geht noch nicht. Ja, dann hätten wir eigentlich alles angeschaut von der Ebene, außer der. Oh, der immer noch nicht. Dann gehen wir doch mal schauen, was da oben los ist. Oder auch nicht. Die Ruhe vor dem Sturm. Zu mir, ihr Bestien! Lasst niemand! Noch nicht bereit. Ich will ja nicht böse sein, aber langsam dürfte es storytechnisch wieder mal ein bisschen vorstehen gehen. Unmöglich. Die Welt ist nun sicherer. Da hinten ist nichts und die Ebene ist relativ groß, darum laufen wir mal wieder ein bisschen zickzack hin und her. Ich brauche mehr Zeit. Schatzkobold, den nehmen wir mit, wenn wir ihn verwünschen. Das geht noch nicht. Euch wird stärker. Noch nicht bereit. Geht noch nicht. Ja, in dem Fall ist da die Brücke und eigentlich ging es dann wahrscheinlich dort weiter. Und da hinten wird es nicht mehr viel Schlaues rum haben, aber schauen habe ich mal noch wollen. Da kommt er mal. Irgendwo. Beim Schwert der Urahnen. Noch nicht bereit. Die Menschen werden ihre Brüder nicht mehr herbeirufen. Ja, da ist noch irgend so ein Beschwörungsdingsbums gsi, wo man noch schnell kaputt gemacht hat. Da hinten Ich brauche mehr Zeit. Das geht noch nicht. Ich brauche mehr Zeit. Noch nicht bereit. Sie hätten rennen sollen, als sie es noch konnten. Wäre vielleicht besser auch, wir wären nämlich auch fast gestorben. Das ist wieder ziemlich grosse Ebene, ja. Ich brauche mehr Zeit. Jetzt da hinten noch ein bisschen etwas. Nicht viel Schlaues. Da hinten sind wir raufgekommen. Gut. Noch Wunder genug, ob ich Karten habe. Aber in dem Fall. Nein, ich will nicht. Ich will nicht wollen. Aber wenn wir eh schon drin sind, schauen wir halt schnell. Ja, die nehmen wir. Okay, nicht viel Schlaus. Ich weiß, ich sage sehr viel okay. Das verfluchte Anwesen? Das geht noch Wo nicht. sonst sollten sie sein. Bei allem, was heilig ist. Seht ihr den Feind dort drüben? Noch nicht bereit. Unten Jetzt ein Haufen, aber wir laufen jetzt am besten. Gut, in dem Fall laufen wir nicht rundum. Also, dort hat es einen Eingang und da hat es nichts mehr Schlaues rum, aber wir tun uns zuerst wieder genau umschauen. Genau um. Ja. Das geht noch nicht. Euer Fleisch ist schwach. Da oben jetzt vielleicht noch ein Gegner rum? Nicht, nein. Dem Zirkel folgen? Ja, machen wir doch. Dann gehen wir halt da rein. Eigentlich gehofft, dass irgendwo wieder noch ein Speicherpunkt kommt oder etwas. Kann nicht. Ich brauche mehr Zeit. Das kann ich nicht. Ja, und jetzt ist die Frage, wo hin? Links, rechts. Auf und ab. Doch nicht bereit. Also so wie es aussieht, werden wir da eh im Kreis geführt. Da geht's weiter, aber ich glaube, da hat es gleich noch etwas zum Anschauen. Ne? Da kommt nicht hindern, aber unten hat es etwas gehabt, da gehen wir uns natürlich noch anschauen. Sonst wäre es ja zu langweilig, wenn wir nicht ein bisschen blödsinnig könnten in der Gegend umeinander laufen. Da oben ist eine Sackgasse, aber da arbeiten wir noch. He? Okay, sehr unnötig gewesen. Ah, mal. Es gibt eine neue Figur in unserem Spiel. Ein Mädchen namens Lea. Meine Spione sagen mir, dass sie das Kind der Hexe Adria ist, die sich in der Wüste um Caldeum verbirgt. Überbringt diese Nachricht sofort dem Meister. Okay, der Lea, ihre Mutter ist eine Hex und die hat sich versteckt und hat quasi ihren Tod nur vortäuscht. Er ist nicht Oder wir? aufzuhalten. Kein Sterblicher könnte unsere Brüder derart niedermähen. Er ist hier. Das geht noch nicht. Beschäftigt ihn, während ich in den Tiefen unter uns seinen Untergang vorbereite. Es bringt nichts, euch zu verstecken, Magda. Sie haben uns schreckliche Dinge angetan. Sie sind jetzt tot. Es muss jedoch noch ein anderer Gefangener da gewesen sein. Ein Mann in Lumpen. Ja, der Mann mit den goldenen Augen. Ich habe gesehen, wie Magda ihn in Leorics alte Folterkammern gebracht hat. Unter uns. Magda wird heute sterben. Vielleicht auch nicht. Ah, für da muss ich raus. Gut. Ja, jetzt hat einen Speicherpunkt, ich weiß. Okay, in dem Fall sage ich, gehen wir eingang schnell mein Zeug verkaufen, die Ausrüstung ein bisschen machen, offscreen. Und dann werden wir uns in der nächsten Folge wieder sehen, wenn es wahrscheinlich dann ums Ganze geht. Zeigt keine Gnade. Sie werden uns auch keine gewähren. Genau. Somit vielen Dank und man hört sich.